Willkommen zurück beim Let's Play Herr der Ringe, Schlacht um Mittelerde 2, Aufstieg des Hexenkönigs, und wir starten gerade mit dem Part 2, also dem zweiten Teil der Mission, die Unterwerfung Rudors. Ja, und ich würde sagen, wir starten mal. Einfach so. Da sieht man das Land. Episch. Ja. Also ich habe noch nicht weitergespielt, also es ist für mich eigentlich ziemlich neu jetzt. Vor dem Hintergrund dieses aufziehenden Sturms fordert König Argeleb von Arthedain die Herrschaft über ganz Arnor. Während Cardolan einwilligt, kommt es in Rudor zu einem Aufstand der Hügelmenschen. Diese werden angeführt von Valda, einem Hügeltein in Diensten Angmars. Um den Aufstand niederzuschlagen, lässt Argeleb Valda gefangen nehmen und marschiert in Rudor ein. Doch darauf hat Angmar nur gewartet und besetzt das schwächste aller Königreiche der Dúnedain. Und so wird die Machtgier eines Einzelnen zur Chance für den Hexenkönig. Eine Chance, die er mit beiden Händen ergreift. Ja. Und jetzt Vor seiner Gefangennahme hat der Walder heimlich Anhänger um sich geschart. Selbst jetzt sind unsere Spione unter ihnen. Es gibt in dieser Gegend vier Dörfer der Hügelmenschen. Wir müssen sie finden und all jene erschlagen, die gegen uns sind. Wenn wir Walda aus dem Vorposten im Süden befreien, bevor wir in den Dörfern Aufstände schüren, schließen sich uns mehr Hügelmenschen an. Ja. Der Hexenkönig ist hier und wir sind an seiner Seite. Okay. Da haben wir unsere Verbündeten. Ruhe, ihr Maden! Und unsere Armee mit Trollen und den Numenors. Das sind jetzt Bogenschützen. Und oh, vom Typ Schwertkrieger. Und die sind, ja, die finde ich recht stark. Ich bringe dem Westen den Tod. Wir müssen jetzt die sechs Dörfer da, da ist eins, erobern. Und ich würde sagen, wir starten gerade mit dem. Meine Stunde ist gekommen. Wir marschieren. Linie halten! Oh, die habe ich vergessen. Was euch gesagt wird. Vorwärts, ihr Faulpelze! Auf in die Schlacht! Keine Widerrede, ihr Würmer! Und schossen sie da. Ich bin der Erbe des dunklen Herrschers. Zum Sieg! Da wir uns noch Meine Siege das Geld einsammeln. Kommt her. Linie halten! Dieses Land wird leiden. Meine Stunde ist gekommen. Dann würde ich sagen, dass wir gerade mal da dieses kleine Festigli da einnehmen. Und dann können wir den Hulda, oder wie er heisst, befreien. Und so haben wir dann, ja, ist unsere Armee dann auch stärker. Fuck. Blöde Bogenschützen. Der Feind greift unsere Truppen an! Meine Macht wird sie vernichten. Kommt her. Ich bin der Erste, der das König! Ich bin der Erbe des dunklen Zurück mit dir. Schauen wir uns noch Missionsziel an. Ja, ist da. Okay. Das dürfen alle Helden sterben. Also das ist, Ruhe, ihr Maden! Wir haben den Feind! das wäre also nicht Wir marschieren. Lasst keinen am Leben! Das Blutvergießen hat begonnen! Da haben wir noch ein bisschen Unterstützungszeug zu uns. Vorwärts! Ah nein, die Katapult. So schön aus. Ein Leuchtfeuer! Hört mir zu, ihr Maden! Fürchtet die Eisherren! Auf mich! Auf in den Kampf, ihr Maden! Wir werden besiegen. Sie sind jämmerlich. Zum Angriff! Die, die ihr Wir haben ein Lager des Feindes entdeckt. Für Angmar! Holen wir die Bogenschützen. Weil der Hügeltein ist frei. Tod allen Dunedain! Ja! Ruhe, ihr Das Blutvergießen hat begonnen. Ihr reißt es nieder! Menschen aus Angmar. Jetzt habe ich noch einen blöden Turm, aber der ist gerade kaputt. Ihr macht, was euch gesagt wird. Noch das Leuchtfeuer rein. Ruhe, ihr Maden! Geht nicht herum, Eine Stunde ist gekommen. Und schon haben wir. Da ist er. Ich kenne die Hügel. Wir marschieren in neue Der Länder. grusige Typ da mit dem Vollbart. Das Gebäude gehört Jetzt auf nun unserer Angmar. Seite. Angmar wird siegen. Warte auf Befehl. Und dann gehen wir mal ins nächste Sie Dorf. werden alle von mir. Nein. Ah, jetzt ja. Schneetrose K.O. Das ist echt blöd. Wir sind auf einen Vorposten gestoßen. Unsere Alles, Truppen haben was den Fleck bleibt, gesichtet. wird Asche. Greifen aus sicherer Entfernung zu. Angmar wird siegen. Auf in den Kopf, ihr Maden! Sie sind schwach und armselig. Vernichtet dieses Pack. Sie werden untergehen. Dieser Ort wird Ja, dieser Ort wird fallen. Fürchtet die Eisenkrone. Katapult. Die Dunkelheit wird siegen. Die da töten. Dunedain. Die Truppen werden angegriffen. Wir sind unterwegs. Uns. Wir haben den Feind gesehen. Wir sind unterwegs. Tole da. König. Ich kann ja auch gerade alles tun. Wir werden siegen. Ja. Ist blöd, dass wir jetzt keine Einheiten mehr vom Typ Kavallerie haben. Das wären die Schneetroll gewesen. Keine Die sind effektiv gegen Geschütze. Ja, das haben sie auch so eingestellt. Seid vorsichtig, wenn wir den Es geht es auch, aber ja, so schlimm ist es nicht. Das Ende des Westens. Sieg! Ah, wir dürfen nicht zu weit rüber. Zu diesen Festungen, die wahrscheinlich dann da sind oder so. Wir gehen weiter. Dann gibt es die Lanzenträger, da zum Beispiel die Trollen da. Oder die Speerträger da. Die sind nützlich, genau, eben gegen die Kavallerie. Also es kommt doch ein bisschen darauf an, man kann nicht mit irgendwelchen Truppen gehen. Gegen irgendwelche. Die Schwerträger sind effektiv gegen Lanzenträger und Sie bombardieren uns. Bogenschützen sind effektiv gegen eben Schwerträger. So gibt es dann einen Kreis, dass dann jeder gegen jeden irgendwie auch effektiv ist. Jetzt mache ich nochmal eine Morgulklinge. Meine Klinge ist Ewigkeit. Sie sind wie Korn für die Sense. So. Schon sind alle tot. Die Dunkelheit wird siegen. Und ja. Da fehlt noch ein Dorf und dann mache ich, glaube ich, mal eine, also ja, eine kleine Pause von diesem Part. Es könnte mehrere Teile geben. Sie werden alle vor mir knien. Ah, da kann man noch mehr Tunländer machen. Die Dunkelheit wird Die sind gut gegen Gebäude, aber auch gegen Lanzenträger. Muss ein Typ Schwertkämpfer sein, also. Ja, es gibt wahrscheinlich 4 Teile davon, weil die einfach ein bisschen, ziemlich schon viel mehr grössere Mission ist als die erste. Ja, aber das sollte nicht schlimm sein. Geld! Ja, aber ich finde die Leute da, also die Lanzenträger und so, das finde ich ehrlich gesagt recht schwach. Dann brauche ich die dann wahrscheinlich eh, also ich tue sie dann opfern. Und dann lieber Trollen machen, denn die sind stärker. Und damit kommen wir noch zum Nun, Film. dass sich die Hügelmenschen gegen Arnor erhoben haben, wird es Zeit, Rudor niederzuwerfen. Jetzt trotzen uns nur noch die beiden Festungen im Oh. Westen. Ja, das wartet noch vor uns. Unsere Zuchtmeister werden die aufständischen Hügelmenschen in die Schlacht führen. Baut einen Vorposten, hebt eine Armee aus und verheert das Land. Okay, mit diesen paar Typen da müssen wir das jetzt schaffen. Aber das kommt im nächsten Teil von dieser zweiten Mission. Und ja, das wär's gewesen. Ich freue mich auf den nächsten Teil. Und dann sage ich auch schon Tschüss. Bis dann.